Chef! Chef! Na. Bist du wahnsinnig geworden? Du wagst es, am helllichten Tage hierher zu kommen? Verzeih, Chef, aber ich habe nur... Du hast mir schon genug kaputt gemacht. Willst du mir jetzt auch noch die Polizei auf den Hals setzen? Ist doch sowieso alles aus. Ja, die sind auf der Spur. Wir müssen türmen. Wir müssen gar nichts. Wann hier getürmt wird, bestimme ich. Ja, natürlich. Gib mir doch auch einen, ja? Für so einen Jammerlappen wie dich ist mir mein Schnaps zu schade. Wie konnte das eigentlich passieren? Ich weiß nicht. Wir müssen irgendeinen Verräter in unserer Bande haben. Leg ihn um. Chef, du weißt, dass ich alles für dich tue. Aber morgen? Nein. Feigling. Sag mal, was willst du eigentlich hier? Wozu bist du hergekommen? In deiner Gegenwart fühle ich mich eben sicherer. Haben wir nicht ausgemacht, dass ich immer im Dunkeln bleibe, wie? Ja, aber... Und ist es nicht besser, du wirst verhaftet als ich? Also für mich ist das nicht besser. Aber für mich. Merke dir, du bist nur ein ganz kleines Würstchen in meiner Organisation. Früher habe ich dir einmal mehr bedeutet. Erinnerst du dich noch daran, wie ich dir den Kosenamen Reh eingab? Naja, das ist lange her. Damals hast du mir noch imponiert, aber jetzt... Ach, vergessen wir das. Verschwinde. Ach, lass mich doch hier bleiben. Na schön. Wenn ich dich frei herumlaufen lasse, machst du ja doch bloß Dummheit. Da ist es schon viel besser. Ich halte dich unter Kontrolle. Ich danke dir, Rehlein. Verzeihung, ich meine Chef.